Männer, Frauen, Kinder, Greise! Wie könnt ihr leben mit der täglichen Drohung der Vernichtung? Wie könnt ihr Hoffnung schöpfen, solange Hass und Gewalt in den Händen weniger euch zu Sklaven von Maschinengewehren werden lässt? Warum gebt ihr dem anderen nicht die Hand? Warum schreit ihr es nicht hinaus in die Welt? Frieden! Frieden! Wir wollen Frieden! Die Philister der Verdammnis, sie predigen Worte des Unglaubens. Aus kleinen eckigen Apparaten, aus Millionen Litern Druckerschwärze, schallt ihre Stimme der Lüge. Recht und Ordnung über das göttliche Prinzip des menschlichen Friedens zu setzen, das ist bewusster Frevel am allgegenwärtigen Gebot menschlicher Vorherbestimmung. Denn was soll das für ein Recht sein, das den Unfrieden zulässt? Und was ist das für eine Ordnung, die Gewalt, Zwang und Menschenmord sät? Halleluja, sage ich. Halleluja für den Frieden. Halleluja! Mütter, Väter, lasst es nicht zu, dass eure Kinder später sagen können, sie hätten Gewalt und Unfrieden von euch in die Wiege gelegt bekommen. Gebt euren Nachgeborenen ein Beispiel der Toleranz, des Verständnisses, der Einsicht für die Gedanken der anderen. Denn nicht die Stimme, die zuerst gesprochen hat, muss die Stimme der Wahrheit sein. Es gibt viele Götter, aber alle sind sie die Götter des Friedens. Es sind nur die fanatischen Gläubigen, die aus Göttern des Friedens Götter des Hasses werden lassen. Jeder Einzelne hat das Glück der Welt in seinen Händen. Werft es nicht weg, nur weil ihr glaubt, es lässt sich daraus kein Profit schlagen. Denn ihr irrt euch, dass euer Kapital auf Geldinstituten angewiesen ist. Denn euer wirkliches Kapital ist die reine Seele des Füreinander. Halleluja! I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The baffled king composing hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. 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 I've been here before. I've seen this room, I've walked this floor. You know, I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on a marble arch, but love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Well, there was a time when you let me know what's really going on below, but now you never showed it to me, do you? But remember when I moved in you, and the holy dove was moving too, and every breath we drew was hallelujah, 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 hallelujah. Well, maybe there's a God above, but all I ever learned from love was how to shoot somebody who outdrew you.
And it's not a cry that you hear at night. It's not somebody who has seen the light. It's a call and it's a broken hallelujah. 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 Lass dich nicht verhärten in dieser harten Zeit, die allzu hart sind, brechen, die allzu spitzen stechen und brechen ab sogleich, und brechen ab sogleich. Du lass dich nicht verbittern in dieser bitteren Zeit, die Herrschenden erzittern, sitzt du erst hinter Gittern, doch nicht vor deinem Leid, doch nicht vor deinem Leid. Du lass dich nicht erschrecken in dieser Schreckenszeit. Das wollen sie doch bezwecken, dass wir die Waffen strecken, schon vor dem großen Streit, schon vor dem großen Streit. Du lass dich nicht verbrauchen, gebrauche deine Zeit. Du kannst nicht untertauchen, du brauchst uns und wir brauchen grad deine Heiterkeit, grad deine Heiterkeit. Wir wollen es nicht verschweigen in dieser Schweigezeit. Das Grün bricht aus den Zweigen, wir wollen das allen zeigen, dann wissen sie Bescheid, dann wissen sie Bescheid.